Hallo allerseits und willkommen zur Bausatzvorstellung der großen Kirchenruine von RT-Diorama im Maßstab 1:35. Wie ihr seht, es ist eine sehr große Schachtel und die ist auch ziemlich schwer. Ich würde mal sagen, so sportliche 3 bis 4 Kilo wird die Schachtel wiegen. Liegt daran, weil die meisten Bauteile von dieser Kirchenruine aus Gießkeramik bzw. Gips hergestellt sind. Die Kirche stellt so eine typische Kirche aus Nordfrankreich dar, so Normandie, würde ich mal sagen, so dieser normannische Stil. Und es ist eigentlich eher eine kleine Kirche, also so eine Dorfkirche. Trotzdem, Maßstab 1:35 bedeutet, dass die Kirche trotzdem ziemlich groß ist. Das ist mal so grob, damit ihr euch vorstellen könnt. Der Kirchturm allein ist gute 45 cm hoch, also beinahe einen halben Meter hoch. Also mit so einem kleinen Diorama ist da nicht viel zu machen. Das Gebäude oder diese Ruine verdient es schon, auf ein größeres Diorama zu kommen. Gut, schauen wir rein, was da so alles drin ist in der Schachtel. Der Karton ist wirklich randvoll und natürlich sind diese ganzen Gipsteile sehr bruchgefährdet. Deswegen ist auch viel von dieser Luftpolsterfolie drin, damit da auch nichts passiert. Und ja, das ist praktisch hier so Schicht für Schicht eingepackt. Ja, ist jetzt schwer zu zeigen. Ich hoffe, ihr könnt es euch ungefähr vorstellen, wie das aussieht. Ja, und ich würde mal sagen, wir arbeiten uns da einfach mal Stück für Stück nach unten. Die beiden obersten Gipsteile sind so dünne Platten, die ja das Dach repräsentieren. Ich schätze mal vom Kirchturm selber, aufgrund von der Größe. Ja, Dachplatten sehen sehr ordentlich aus. Sind ein paar kleine Luftblasen zu sehen, aber das ist nichts Dramatisches. Auch die Kanten sind ein bisschen, ja, ich sag mal, uneben gemacht. Die müsste man glatt schleifen, aber das ist ganz normal bei so Gipsbausätzen. Ich hatte damit schon öfter zu tun. Gips lässt sich super bearbeiten mit einer Schleiflatte. Da kann man alles schön auf Maß schleifen, falls was nicht passen sollte. Neben den Gießkeramikteilen findet man dann auch lasergeschnittene Holzteile. Und ihr seht, das ist schon mal ganz praktisch für die ganzen Kirchenfenster. Die sind erstens filigran und zweitens muss man auch nichts mehr weiter zusammenbauen. Das ist schon beieinander als ein Teil. Es fasst sich recht massiv an, ist überhaupt nicht brüchig, also da habe ich überhaupt keine Bedenken, dass man das gut verbauen kann oder so, dass da mal ja nichts abbricht später. Wirklich sehr, sehr schöne Teile. Ich hoffe dann auch, dass die gut in die dazugehörigen Löcher in der Wand passen. Dann hat es hier noch diese 4 Teile. Das ist dann ja das Eingangstor. Ihr seht, hier sind auch kleine Verzierungen schon eingeprägt, eingebrannt, muss man eigentlich sagen. Wirklich sehr schön. Dann hat es noch 2 Platten für das Kirchendach. Ihr seht, eine Platte ist auf dem Transport zerbrochen, ist aber kein Problem. Kann man eigentlich wieder gut zusammenfügen. Wenn man es nicht weiß, sieht es auch keiner. Auch hier, wie bei den anderen Dachplatten, ein paar Lufteinschlüsse, ein paar kleine Makel. Aber ich denke, das ist eigentlich auch gar nicht so unrealistisch bei so einer alten Kirche, dass da das Dach vielleicht ein bisschen kleinere Schäden hat. Die 2 Teile formen dann später oben den Kirchturm, zumindest teilweise. Schön finde ich diese Steinstruktur. Das ist ein großer Vorteil bei so Gießkeramikbausätzen. Die Struktur ist einfach unübertroffen. Resin schafft es auch zum gewissen Grad, aber ich finde, Gips sieht noch mal ein bisschen besser aus. Innen hat es keine Struktur und ganz normal auch bei Gipsbausätzen, dass wir hier innen ein bisschen so eine Art Grat haben. Das muss man ein bisschen abschleifen. Ja, besonders wenn man dann später die Kirchenfenster da einsetzen will. Das ist die andere Hälfte vom Kirchturm. Das ist praktisch später die Seite, die vorne ist.
Hier unten wäre dann der Haupteingang. Da ist ja auch ein Kreuz schon angegossen. Das sieht eigentlich auch gar nicht schlecht aus. Ja, ich mag auch, wie unterschiedlich die Strukturen an diesen Steinen ist, wie das ausfällt. Kann man dann auch ein bisschen farblich absetzen. Und das ist hier noch so ein Teil, da sieht man dann, dass es dann auch eine Kirchenruine ist. Das soll hier dann so eine Bruchkante sein. Und hier zwei identische Wandteile. Auch hier ist wieder eins zerbrochen, aber kein Problem. Lässt sich leicht reparieren. Hier auch wieder unterschiedliche Steinstrukturen. Also ist wirklich sehr schön. Dann haben wir hier nochmal so ein Ruinenteil. Und ja, hier noch so ein Portal, da weiß ich jetzt auch nicht genau, wo es hingehört. Dem Bausatz liegt leider keine Bauanleitung bei. Das würde man dann schon rausbekommen, wie das dann zusammengehört. Da war auch nochmal eine kleinere Beschädigung, aber nichts, was man nicht reparieren könnte. Von diesen äußeren Stützpfeilern liegen mehrere bei. Wie ihr sehen könnt, 2 sind auch wieder beschädigt. Das Schöne ist, dass die alle ein bisschen unterschiedlich aussehen, wie die Steine hier gesetzt sind. Also das ist nicht nur ein Teil, was oft abgegossen wurde, sondern die sind ein bisschen unterschiedlich. Finde ich, ist ein nettes Detail. Das sind jetzt 2 Teile, die den unteren Teil vom Kirchturm formen. Gibt es nicht viel zu sagen, außer dass hier eine sehr schöne Heiligenfigur noch integriert ist. Das ist sicherlich interessant, das zu bemalen später. Hat auch so leicht verwitterte Details, das gefällt mir eigentlich ganz gut. Die beiden Teile formen später den Giebel des Kirchturms und das hier ist auch noch ein Dachteil. Wie gehabt, schöne Steinstruktur und gut gegossen. Es fehlen keine Ecken oder so. Das ist eigentlich ganz gut. Das sind die beiden anderen unteren Teile des Turms. Hier der Haupteingang und das müsste dann das gegenüberliegende Teil sein, wo man dann praktisch ins Kirchengewölbe reinkommt. Das hat nur Außendetails, innen keine. Und dieses äußere Teil hat klarerweise Außendetails und hier an diesen blanken Flächen kommen dann so eine Art Stützpfeiler ran. Hier sind noch ein paar so kleinere Luftblasen drin, aber das ist eigentlich normal für Gipsteile. Das sind die beiden letzten Fassadenteile. Ich glaube, das sitzt ungefähr so und dann kommen noch ein paar andere Teile und das ist dann der Schluss sozusagen, wo dann die Zerstörung ist. Man kann sich jetzt, wenn man es so zusammenhält, ein bisschen vorstellen, wie das dann aussehen kann. Also hier sitzt dann so eine Verstärkungsrippe und dann hier natürlich auch und so weiter und so fort. Wie ihr sehen konntet, das ist ein Gipsbausatz, der nicht von schlechten Eltern ist. Die Teileanzahl ist aber trotzdem relativ gering, gemessen an der Größe vom Gebäude. Und das sollte dann beim Zusammenbau, glaube ich, schon ein gewisser Vorteil sein. Man muss natürlich bedenken, dass so Gipsteile immer eine gewisse Nacharbeit brauchen. Also man muss die immer ein bisschen in Form schleifen, vorsichtig, ein bisschen trocken passen, schauen, ob es auch wirklich lückenfrei zusammenpasst. Falls es Lücken geben sollte, das lässt sich relativ gut verspachteln und verschleifen. Also das Material an sich vergibt doch einige Fehler. Die Laserteile für die Kirchenfenster, die sind ausgesprochen schön gefertigt. Wenn man das Ganze jetzt noch toppen will, gibt es ebenfalls von RT auf transparenter Folie gedruckte farbige Kirchenfenstergläser, die man da noch einsetzen kann, die halbwegs preisgünstig sind. Das kann man also noch ein bisschen aufmotzen, diese Kirche. 2 Punkte stören mich an dem Bausatz ein bisschen, und zwar das Fehlen jeglicher Bauanleitung. Ich denke, man bekommt es schon zusammen, wenn man sich ein bisschen logisch überlegt, aber ich denke, so ein paar kleinere Anhaltspunkte auf den Zettel gedruckt, zumindest irgendwie eine Liste mit allen enthaltenen Teilen, dass man auch überprüfen kann, hat man alle Teile drin oder nicht, das wäre auf jeden Fall hilfreich gewesen. Und zum anderen ist, dass die Innenseiten eigentlich überhaupt keine Details haben, die müsste man sich dann selber
ja, irgendwie anfertigen oder gravieren. Das ist zum Beispiel jetzt bei Gips überhaupt kein Problem, mit einer Nadel oder so diverse Strukturen sich selber einzuritzen. Also es ist noch ein gewisses Maß an Nacharbeit erforderlich, was, wie ich finde, in Ordnung geht, aber naja, so für Bestnote ja, reicht es dann eben nicht ganz. Der Bausatz hier schlägt so mit ca. 80 Euro zu Buche. Manche Händler haben den auch für mehr Geld drin. Ja, ich finde 80 Euro an für sich, ja, das ist ein fairer Preis, gemessen an der Qualität und an der Größe von dem Gebäude. Wenn es jetzt deutlich mehr wie 80 Euro wären, würde ich schauen, ob ich es irgendwo günstiger herbekomme. Ist auf jeden Fall eine spannende Sache, das Teil zu bauen. Ich habe schon ein paar so Ideen für ein größeres Diorama, wo das eben zum Einsatz kommen könnte im Kopf. Das wird sicherlich noch eine Weile dauern. Da brauche ich noch ein paar andere Gebäude vielleicht, um da so ein Dorfzentrum oder Stadtzentrum darzustellen. Aber die Kirche ist schon mal ein sehr guter Anfang dafür. So, das war's für die Bausatzvorstellung. Ich hoffe, euch hat's gefallen und wir sehen uns wieder im nächsten Video. Euer Hamika Vakas.